Alder, e ganze Insel nur für uns. Erinnert mich an das Biachel Herr der Fliegen, nur ohne den Inhalt und viel mehr Kartenspiele. War des net der Film mit dem bösen Ring und die Hobbits? Warum sollt irgendwas davon auf derer Insel sein, du Depp? Ich hoff, keiner bemerkt, dass wir uns mitgeschmuggelt haben. Hey du! Leck Arsch! Hör auf, dich wichtig zu machen, du gehst grad einmal so als Nebencharakter durch. Hatschi! Du hättest dich net verkühlt, wenn der Wiewel net waret. Eigentlich hätt ich mir net verkühlt, wenn's net so ein naiver Trottel gewesen waret und er net deine stärksten Karten gesagt hätt. Na, es war fix wegen em Wiewel. Er hat die Karten von meinem Opa ins Meer gewichst und des werd ich ihm nie verzeihen. Erinnert mich irgendwie an die Zeit, wo der Joey ein Stickel von deim Millenniums-Puzzle weggehaut hat. Ja, aber der Yugi hat mir verziehen. Gell, Yugi? Aber sicher, Joey. Sicher. Duellanten, aufgepasst! Wenn's einmal aufhören kennert, auf meine Haar zu glotzen, bemerkt ihr eventuell, dass das Schloss von Pegasus hinter mir ist. Geht's bitte die übertrieben lange Treppen auf, damit ihr euren Gastgeber trefft. Meine Spinnerreflexe wollen mir was sagen. Was los, Teer? Ich glaub, wir haben Bakura wieder gesehen. Vielleicht sollt man noch nachschauen, er ist immerhin unser Freund. Damit er mei wertvolle Screentime fladert? Aber sicher net. Außerdem ist er sowieso kein Hauptcharakter, also. Hey, schau mal, was für offensichtliche Gastauftritte alle da sind. Weevil Underwood, Rex Raptor, Mako Tsunami. Aber was ist mit dem Champion, Seto Kaiba? Hast du das nicht gehört? Er darf nicht mitmachen, weil sein Name nicht deppert genug klingt. Willkommen im Königreich der Duellanten. Ich darf euch versichern, das Turnier ist hundertprozentig echt und hat überhaupt nichts damit zu tun, dass ich eventuell in der letzten Minute aufgezogen hab, nur damit ich zu einem weiteren antiken ägyptischen Artefakt komm. Damit ihr ins Finale dürft und euch das Preisgeld holen kennt, muss jeder von euch 10 dieser Sternchips, die ihr bei Duellen wettet, gewinnen. Also merken, Kinder, zocken ist gut für euch. Da meine Verkühlung auf einmal weg ist, kann ich es nicht erwarten, das Turnier zu gewinnen und das Preisgeld zu kassieren. Damit's die Operation bezahlen kannst, gell? Was für eine Operation? Die, was deine Schwester kriegen soll. Was für eine Schwester? Hey, das ist Weevil. Weevil, ich fordere dich heraus zu einem. Wart einmal, er haut ab. Fast so, als würde er überhaupt nicht mit mir Karten spielen. Eigentlich, du Wappler, hab ich dich nur in die Falle gelockt. Oder so. Super mega geile Leck mich fett sexy Verwandlungssequenz. Los! Ich bin zurück, Baby. Hey, das Spiel können auch zwei Leute spielen, Koffer. Heilige Mutter von Osiris. Er verwandelt sich auch. Aber in wen? Oder was? Hallo, danke. Zeit für ein Duell, du seltsames Würstel. Bedrohst du mich? Ich werde einfach ein Insekt ausspielen. Wow, das sind ja einige phallische Anspielungen. Was redst du? Das Duell schaut ja eh voll normal aus. Und jetzt zitter vor Angst, so wie die mächtige Lanzen von meinem Ritter dein feuchtes Kokon penetriert. Vielleicht hast recht. Ja, schau, die Depp sind da. Ihr verschwendet eure Zeit. Yugi hat gar keine Chance. Er hat nicht einmal annähernd die nötige Erfahrung. Im Vergleich zu Freundschaft und Mitgefühl ist Erfahrung bedeutungslos. Glaubt es nur weiter, Schatzerl. Bist du eine Jungfrau oder was? Du Schlampen, ich fotz dir gleich eine! Tatet ihr eventuell aufhören, von Pudern zu reden? Ich versuche, ihre Depp in Ruhe anzuschauen. Ich aktiviere die Karten, die man meistens das Spiel gewinnt. Fusion! Hey, das ist unfair. Du darfst keine Zauberkarten in meinem Zug ausspielen. Sag's den Autoren von der Szene. Herbeigerufener Totenschädel, zerstör seine billige Mothra-Kopie. Yay, wir waren echt für nix. Ich hab verloren. Oder so. Das nächste Mal überlegst du lieber zweimal, ob du wertvolle Sachen von anderen Leuten hinmachst. Und jetzt ruck um mit deinen Sternchips und kiss meine Fieß. Verdammt! Das Kartenspiel ist ein Scheiß. Komm over, Schwellschädel.